Sie haben einen klaren Befehl missachtet. Warum? Ich wollte diesen verdammten Mistkerl nicht entkommen lassen. Die Halle und das Erdgeschoss waren sauber, aber über mir hörte ich Bewegungen, also bin ich nach oben. Und dann habe ich ihn gesehen. Den vierten Mann? Ja, den vierten Mann. In Ihrem Abschlussbericht schreiben Sie, dass er im Vorteil war, aber nicht gefeuert hat. Warum? Er war Amerikaner. Kein Russe, kein Deutscher, kein Tschetschene. Amerikaner. Interessant. Und woher wissen Sie das? Er hat's mir gesagt. Und was hat Ihnen dieser Amerikaner gesagt? Keine Ahnung. Ich weiß nur noch, dass eine Rakete das Gebäude getroffen hat. Und Ihr nächster Einsatz? Ein Doppelauftrag. Ich sollte ein Waffenlager und ein Versteck der Seventh Wave in Nazran zerstören. Und Sie hatten Befehl, sich unterwegs mit einem Lieutenant McCarver zu treffen? Ja. Allerdings waren die Karten und Geheimdienstberichte über das Grenzgebiet völlig veraltet. Richtig waren nur die Informationen über das Gehöft. Grüezi zurück. Black mit einem riesengroßen Knalleffekt, gell? Jetzt gehen wir da wieder weiter. Wie in der ersten Episode schon erklärt über das Spiel, viel brauch ich nimmer sagen. Wir marschieren jetzt mal da durch dieses wunderschöne Grenzgebiet in Richtung des Gehöfts. Wir werden uns da wieder ein bissel umschauen. Im Endeffekt, ja, warte mal ganz kurz. Mal ein bissel leiser dran, sonst haut's mir da gleich die Ohrwascheln aus, das will ich auch wieder nicht. Ich will morgen schon noch was hören auch. Ich mein, gut, heutzutage noch was hören ist nicht immer das Ratsamste. Was haben wir da hinten herinnen? Oh. Ach so, der gute Mann hat ja nur das eine Dings ein. Die AK nehmen wir mit. Die Hubschrauber sind ja auch wieder unterwegs. Auch schön. AK 47 Schalldämpfer. Warte mal. Na bitte, jetzt hat er uns jetzt schon gesehen, ha? Wie gesagt, die KI ist nicht unbedingt die schlauste. Du. Lass doch den Schalldämpfer um. Der hat so schön passt. Warte mal ganz kurz, jetzt gehen wir da hinten wieder zurück, holen uns da den Schatz, den wir da brauchen. Ich mein, jetzt zu Beginn sind die Level relativ schlauchig. Sie werden aber dann oben außer etwaig ein bisschen offener. Und spätestens dann, wenn wir in die Anstalt kommen, ist bei mir auch wieder vorbei. Und dann kannst du mich nämlich auch in die Anstalt einliefern, gell? Weil die Anstalt, das ist an, na, ab der Anstalt zieht das Spiel eigentlich so richtig an. So. Genau. Wie gesagt, die KI is net unbedingt die schlauste, aber sie is angriffslustig. Angriffslustig und halt einiges aus. Also, da kannst du dann schon mit der Zeit ein bissel spielen. Da haben wir noch 24 Schuss. Oder soll ich die Glock mitnehmen? Nö, wir nehmen die Glock mit. Weil die Glock hat nämlich, ich mein, man sieht's zwar da net, aber vorn am Lauf steht nämlich Österreich oben. Das wissen die wenigsten. Aber Teile vom Stahl, was in der Glock verbaut worden is, is in Österreich produziert worden. Ich muss jetzt schauen, ob die Glock nicht sogar österreichische Produktion is. Siehst? Ich glaub, dass die Glock sogar aus Österreich kommt. Ich bin mir nicht sicher. Scheiß en Hund drauf. 2-1, hier 3, hören Sie mich? Nö, 432 hört die leider net. Siehst, drei Kugeln in den Arsch und er liegt schon. 2-1, hier 3, rücke zu Tophet vor, over. Na? Ja, is schon blöd, wenn man so blöd is und net trifft, gell? Ja, der Takuya is schon da, wie du siehst. So, da haben wir den auch erledigt. So, auffa da, um da, rechts, links, obi. Und da durch um. Vielleicht finden wir da drin jetzt Granaten. Das wär natürlich an Infantilität ja kaum zu übertreffen. Wir müssen eh da obi, genau. So. Und zum Schluss is Gulag, das is dann die Anstalt und am Schluss hin is Gulag. Das sind die zwei härtesten Etappen, die du halt hast in dem Spiel. Warte mal kurz. Was is denn da auffa? Nix. Wenn's es ausgeht, schau ich, dass ich jede einzelne Etappe auf einmal durchkrieg. Ansonsten oh. Ansonsten muss ich es nämlich so machen, dass ich die Anstalt und eben das Gulag zum Schluss auf zwei Teile aufnehm oder auf zwei Mal aushau. Aber das sehen wir dann eh. So. Jetzt konzentrieren wir uns mal auf das Stück. So, oder? Da is alles voll. Da is auch alles voll. Okay. Dann marschieren mer da uff. Wart einmal. So. Ja, wann ich treffen tät, war es noch lustiger. Ich hab jetzt einmal geschaut, das Spiel ist jetzt 16 Jahre alt. Und das lässt sich noch immer verdammt gut spielen. So. Na gut, ich kenn's ja schon auswendig eigentlich. Also es dürfte kein Problem sein. Nur, ich bin halt jetzt nicht unbedingt der Typ, der da lang und breit die Sammelgegenstände sucht, weißt? Das macht aber den großen Hulamann. Na gut. Was? Atakuyo? Also nein, Hilo Chen oder was er immer gesagt hat, weiß ich nicht. Nö, da geht nix. Die zerstörbare Umgebung, die ist halt auch für den Jahrgang ein Hammer. Da im Regal ist nix. Dann schleichen wir uns, oder dann gehen wir mal ins nächste Gebäude. Jetzt liegt er. Jetzt locken mer's alle in a Falle nicht. Ja, ja, du Atakuyo, du. Weißt du, wie ist das? So ist das. Was ist da? Ah, die Pampe, die werden wir jetzt brauchen. Weil das ist die Durchschlagskraft 9000. So. Ja, ja, na ja. War das sonst noch irgend... Ah. Na, Vollautomatik, bitte, danke. Ha, da geht's zu, ha? Dankeschön. So, da, nächste Partie. Bah, hast gsehn, da hat's em gleich die Haxen unterm Boden weggezogen. Cool. So, nehmen wir alles mit. Da hinten steht noch einer, da oben is noch einer. Passt. Dann kann man da her schleichen. Dann gehn ma da um. Also da in dem Gebäude waren ma schon drin. Sehr gut. Ja, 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 ja. Boing. Da hat er Boom gemacht. Okay, wir sind aber noch nicht fertig. Was sagt er? Super, da liegt die Munition und nein. Huh. Sehr gut. Hab ich nicht einen? Bin mir gar nicht sicher. Gibt's da nicht einen Raketenwerfer für mich? Na. Oder ich bin da dabei vorbeigelaufen. Das kann natürlich auch sein, ich weiß es nicht mehr. Aber wir schauen jetzt einfach nochmal alles durch und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Ich glaub, da gibt's gar keinen Raketenwerfer. Wurscht. Ah, da liegt noch ein Medikit, schau. Wieder mal geheime Aufnahmen. Na, das ist ja ein Wahnsinn. Dann gehen wir mal rauf. Darum ich einen sauf. Ja, wir müssen jetzt ein bissel zickzack gehen. Überquere die Grenze. Natürlich überquere ich die Grenze, die überquere ich sogar liebend gern. Jetzt zu Blockhaus vor. Ankunft in etwa 2-0, over. Tja, Pech gehabt, mein Gutester. Den Kasten holen wir uns gleich. Aber wir sind wahrscheinlich eh voll bis oben außi, genau. Ma, endlich wieder mal was Lineares. Dankeschön. Ja. Das war jetzt ganz schlau, ha? 2-1, hier 3. Bin am Treffpunkt. Falls Sie mich hören, gehen Sie zu Phase 2 über. Ich rücke weiter vor. Out. Genau. Der Out rückt weiter vor. Man hört ihn zwar, aber man darf ihn nicht benutzen. Ein Hubschrauber. Da hinten irgendwo. Blockhaus erreicht. Ich sehe mich mal um. Over. Ah, jetzt kommt die Brücke. Ja. Das hast jetzt davon, Alter. Aber wie du siehst, die KI ist nicht unbedingt die schlauste, gell? Okay. Hinter mir ist nix. Der ist so rabiat. Okay, da haben wir eigentlich eh nur mehr den da oben. Na, da zwei noch. Passt, hinter uns ist alles leer. So. Nehmen wir da mal an. Nein, nicht, du sollst. Hans, mach mich nicht fertig. Nur haben wir da einen intelligenten Menschen als Charakter. Der kann nicht springen, im Prinzip kann der gar nix, ne? Sehr gut. Jetzt sind wir da über die Brücke drüber, jetzt geht's da gleich weiter. Gesichert. Kaum Widerstand. Rücke zu Treffpunkt vor. Out. Bitte was? Kaum Widerstand? Hä? War das jetzt etwa nix, hä? Na, der ist fertig, der Mensch. Bam, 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 badam, bam, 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 badam, bam, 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 badam, bam, bam. Der Soundtrack ist nämlich auch relativ geil. Wenn ich's net vergiss, gibt's einen Link in der Beschreibung zu finden. Aber ich werd's sicher wieder vergessen. Okay. Da gibt's nix. Komm. Hab ich jetzt beide? Ja. Und die Anstalt verlangt ja wirklich alles von einem an. So. Bam, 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 bararam, bam, bam. Oh Gott. Die Typen sind ja. Oh. Bin mir jetzt nicht sicher. Ich glaub, da gibt's noch so eine gepanzerte Partie. Boah, schier. Okay, jetzt haben wir eigentlich nur mehr das Gehöft vor uns. 2143, melden, over. Wir gehen einmal da weiter. Okay. Okay. Das nächste. Jetzt gehen wir da weiter runter und dann gehen wir da rechts. Ah ja, ich seh schon. Da kommen sie zu dritt. Und da drüben ist das Gehöft. Jetzt wird's lustig. Die nächste Etappe ist dann, glaube ich, Nasran, oder wie das heißt. Genau, Nasran, und dann kommt Nasran über den Friedhof um zum Stahlwerk, genau. Das sind dann die nächsten zwei Etappen und da wird es aber dann in zwei Teile schneiden. Such das Bauernhaus. Mal schön eins nach dem anderen Spiel. Ah, Granaten. Immer gut. Wenn ich mich recht entsinn, ist da das Bauernhaus, genau. Und im Bauernhaus hast du dann den Trigger für die Gegner. Wenn ich mich recht entsinne. Nur, ich will jetzt net viel zum Explodieren bringen, weil, ja, das lassen wir alles noch. Wir bewegen uns jetzt einmal da uff. Das lassen wir auch liegen. Da müssen wir jetzt ein bissel taktischer vorgehen. Weil, wie du siehst, wir werden ja eigentlich relativ gut versorgt. Passen Sie auf, der Feind nähert sich Ihrer Position. Ja, ja. Neutralisiere Patronen. Ja. Erbitte Feuerschutz! Negativ 3, kann Position nicht preisgeben. 2-1 out. Machen wir's anders. Ich bin ja eh geduldig. Net. Ja, kommt sie jetzt uff, die KI, oder net? Nö, schaut net danach aus, ha? Na, dann gehen wir runter, ist ja wurscht. Warte, da oben ist noch so ein Kastel. Also ein bissel an Freiraum schaffen, weißt? Ja, das geht nimmer. Schade. Was? Mir jetzt vollkommen einen Schatten da gesehen. Hab mich getäuscht. Den nehmen wir, nehmen wir den mit. Und jetzt runter mit uns. Ja, ja, bla bla. Wissen wir schon. Okay. Okay. Da haben wir Waschmaschine, brauchst du auch nicht und findest du auch nicht. Ist zwar in meinem besten Zustand. Ah, ich glaub, das ist diese. Ich glaub, das ist diese Battlefield Couch, was ich da auf Alt F4 Games immer gesehen hab. Also, was die Typen. Hast du gesehen, was die Typen fressen? Jetzt nimmer. Okay. Gehen wir da her. Ah! Ja, säubere alle Gebäude, leichter gesagt wie getan. Sieben Ziele. Korrektur. 10 Ziele. Ziehen Sie sich zurück. Schnell, beeilen Sie sich! Ja, du dumme Blitschen, du. Oh. Nur hab ich jetzt net gewusst, dass der schon so früh da in der Menge dahergerannt, weißt? Dann beeilen mer uns, dann kriegen mer da einer und bereiten ihm dann einen schönen Tag, den Alten. Noch drei Gebäude und kein einziges, und scheiße wenig Leben. Da liegt da noch ein bissel was umetum. Und drei Gebäude haben wir noch. Ah, schad. Ein Silo haben wir noch, das können wir. Was ist das? Wow. Da waren wir ja grad drin, oder nicht? Ah, das war das Gebäude. Boah. Puh. Ja, wir bleiben gleich bei der. Wir haben aber noch zwei Gebäude, die wir säubern müssen. Aber, ah, ich hab mich schon wieder gehört. Kruzifix! Brauch Heilung. Dann greifen wir da nochmal durch. Ah, ich hör schon. Da müssen noch zwei sein, genau. Säubere alle Gebäude.